Mit dem New Balance Fresh Foam Vongo bekommst du einen Schuh, bei dem du dich nicht mehr zwischen Komfort und Unterstützung entscheiden musst. Denn er bietet eine Fresh Foam Zwischensohle, die genügend Dämpfung auch auf längeren Strecken bietet, in Kombination mit einer Konstruktion für mehr Stabilität. Zudem kommt beim atmungsaktiven Upper im Mittelfußbereich ein Element zum Einsatz, welches deinen Fuß im Schuh fixiert, aber gleichzeitig die Abrollbewegung nicht einschränkt. Und damit der Tragekomfort stimmt, umschließt die Booty-Konstruktion deine Füße wie eine zusätzliche Socke. Überraschend flexibel zeigt sich der Vongo beim Laufen. Dafür sorgt zum einen die Außensohlenkonstruktion mit seinen Flexkerben, zum anderen aber auch der für einen Stabil-Schuh extrem gebogene Leisten, der Dynamik verspricht. Also kannst du mit dem Vongo auch ruhig mal etwas flotter laufen. Der New Balance Fresh Foam Vongo ist ein vielseitiger Allrounder, der mit seinen Eigenschaften dein Läuferherz erobern will. Bist du bereit mit ihm auf die Strecke zu gehen? Dann hol ihn dir in deiner Runners Point Filiale oder auf runnerspoint.com